Mein super Riesenflugzeug ist gerade am Ankommen. Ich zeige euch es mal. So, bin ich gerade auf dem WC vom Flugzeug. Es ist hier recht eng. Dafür sieht man mich doppelt. Und es hat hier so, wenn ich es richtig zeigen kann. Warte, hier. Das WC, das sieht so nach Pseudoholz aus. Sonst, das Flugzeug ist ja mässig. Könnte viel cooler sein. Ehrlich gesagt. Also, das Problem ist vor allem, wenn wir im oberen Stock wären, dann würde man merken, dass es ein neues Riesenflugzeug ist. Jetzt haben sie es vor allem beim Anstieg gemerkt, dass einfach alles lang geht. Und sonst ist es vom Layout her eigentlich, ja, boah. Im Rückweg wird es dann vielleicht spannender, indem wir im hintersten Teil nicht wahnsinnig gäbig fahren. Von dem her, ja, ich bin froh, habe ich es genommen. Ich habe mehr oder weniger Glück gehabt. Ich bin jetzt in Dubai aufgewacht und vom Flughafen irgendwie eine halbe Stunde vor meinem Flüger fliegt. Kein Wecker gestellt und nichts. Ich gehe jetzt noch rasch ein bisschen Schnaps kaufen. Hier Duty Free und dann bin ich weg. So, jetzt bin ich nach dem Boarding vor dem Einsteigen. Spannend. Meine 777-300ER sind scheinbar am Einladen. Wir können sie mal anschauen. Das ist eine wunderbare Sache. Ja, ich bin immer noch völlig verschlafen. Ja, herrlich geschlafen. Viel zu lang. Eigentlich wollte ich in ein Dings Lounge mich organisieren oder so, aber ich bin einfach eingeschlafen und dann war es gut gewesen. Wunderbar, super Sache. So, mittlerweile wäre ich zu Brisbane angekommen und am Morgen früh bin ich mit dem Flugzeug von Dubai da angekommen. Vielleicht hört man es im Hintergrund auch ein bisschen zwitschern. Es hat hier recht viel Natur und Vögel und Zeug. Ich bin am Flughafen vom Sohn von den Nachbarn von meinen Eltern abgeholt worden, weil sie heute noch arbeiten. Mittlerweile ist aber meine jüngste Schwester, die auch in Australien lebt, auftaucht, weil sie heute extra hat früher fertig gemacht. Ja, das wär's.